Hallo zum Wetter. Mit der Sonne war es das erstmal. Auf dem Oktoberfest in München musste man sich heute warm und vor allem regenfest anziehen. Ohne Regen ging es dagegen im Westen in den Freitag, hier bei Münster blauer Himmel. Heute Nacht bleibt es vor allem in Bayern noch nass, sonst zieht der Regen nach Osten ab, nur rund um die Nordsee gibt es noch Schauer, dazwischen lockern die Wolken aber auf. Es wird kühler als in den Nächten zuvor. Die Temperaturen sinken auf 13 Grad ganz im Norden und 7 Grad Richtung Saarland. Der Herbst macht sich schon deutlich bemerkbar. Und Herbst ist auch das Stichwort. Der fängt nämlich morgen kalendarisch um 8.49 Uhr an. In diesem Moment befindet sich die Sonne genau auf dem Himmelsäquator und Tag und Nacht sind exakt gleich lang. Nun werden die Tage kürzer als die Nächte, aber dafür genießen wir am Samstag von der Kölner Bucht bis nach Usedom das schöne Wetter. In Niedersachsen und Schleswig-Holstein wird es dagegen Schauer geben. Auch an den Alpen halten sich die Regenwolken noch hartnäckig und es ist auch bescheiden kühl. Mit jedem Kilometer Richtung Main wird es freundlicher und dazu wärmer. Auch die Aussichten können sich sehen lassen. Der Spätsommer kommt zurück, am Dienstag im Osten sogar mit sommerlichen Temperaturen. Genießen Sie die Zeit und bis morgen hier in Sat.1 gute Unterhaltung.